Guten Morgen, wunderschönen guten Morgen. Komm da an auf deiner Matte. Ich freue mich, bist du dabei. Dein Morgen-Yoga, ein Morgengruß in die Welt schicken und dich zu stärken für den heutigen Tag. Komm auf deine Matte, in deine Tadasana. Komm an im Hier und Jetzt. Find dich ein auf deiner Matte. Tadasana, zwei tiefe Atemzüge, streck deinen Oberkörper schön in die Höhe und atme aus, lass los, Gedanken, Emotionen wieder aus. Eine erneute tiefe Einatmung da, bis zu deinen Fußsohlen durch ab, kommst an im Hier und Jetzt und atmest aus. Gedanken, Emotionen, was der Tag heute noch so bringen mag, spielt in dem Moment gar keine Rolle. In deinem Tempo nochmal eine dritte tiefe Einatmung und mit der Ausatmung kommst du in deine Chair Pose, starke Beine, Beindurchblutung fördern. Und nochmal tief einatmen bis zu deinen Fußsohlen durch ab. Und mit der darauffolgenden Ausatmung Hände Richtung Matte, Fuß oder Schienbein, Gesäß in die Höhe, vorwärts beuge, dann einen kurzen Moment aushängen lassen. Wirbelsäule dehnen. Und mit der darauffolgenden Ausatmung gerade die Wirbelsäule einen Schritt mit deinen Händen nach vorne kommst in deinen ersten herabschauenden Hund für heute. Ganz angenehm. Sei sanft mit dir selber, du bist dein Körper erst am Wecken. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle. Nimm wahr, wie es dein Körper wunderbar dehnt, deine Beine, Oberkörper, Schultern, Brustkorb. Nochmal eine tiefe Einatmung da. Und ausatmen, kommst von daher mit deinen Schultern in eine Höhe, mit deinen Handgelenken in deine High Plank. Dann nochmal eine tiefe Einatmung mit der darauffolgenden Ausatmung. Hände unter den Schultern, sanfte Liegestütze der Zeit. Und du hast es geschafft. Von daher kommst du in deine kleine Kobra, legst zuerst deine Füße auf die Matte, tust deine Beine leicht spreizen, um den unteren Rücken schon und drückst dich mit der nächsten Einatmung in deine Kobra. Mit der Ausatmung wieder zurück auf die Matte. Zwei Atemzüge vollkommen entspannt da. Und sobald du dich da so weit fühlst, stellst du deine Zehen auf und drückst dich über deine High Plank oder retour in deinen herabschauenden Hund. Nochmal da ein, zwei Schritte an Ort und stell dich genüsslich durch rein. Bringst da dein rechte Bein in die Höhe, sanften Hüftöffner und von daher deinen rechten Fuß zwischen deine zwei Handgelenke, gerade die Wirbelsäule. Bereitest dich vor für deine Kriegervariation und sobald du soweit bist, mit der darauffolgenden Einatmung in deinen Krieger 1 kommen, Hände in die Höhe, stolze, gerade Position, tief Einatmung da mit der Ausatmung, Handflächen zueinander, Blick zum Himmel hinauf, sanfter Backbend. Und ausatmen, retour in deinen Krieger 2, rechten Arm über rechtem Oberschenkel. Dein Krieger da. Tiefe Einatmung mit der darauffolgenden Ausatmung, Handflächen vor deinem Herz zusammenbringen, deine Unterarme bilden eine gerade Linie, rechten Ellenbogen Innenkante von deinem rechten Knie platzieren. Blick geht über deine linke Schulter zum Himmel hinauf. Einmal tief atmen mit der nächsten Ausatmung in den Krieger 2, komm, rechte Hand über rechten Oberschenkel. Mit der darauffolgenden Ausatmung, rechte Hand Innenkante von deinem rechten Fuß, linke Hand strahlt zum Himmel hinauf. Einmal tief einatmen, lass die Energie fliessen von Hand zu Hand. Mit der darauffolgenden Ausatmung linke Hand neben die rechte Hand platzieren, rechte Hand zum Himmel hinauf. Auch da die Energie zwischen Himmel und Erde nochmal fliessen lassen durch dich. Mit der Ausatmung rechte Hand Aussenkante von deinem rechten Fuß. Da die Wirbelsäule und von daher eh dein Krieger 1, drücken am Stolz, stabil im Balance stehen da, öffnest dich in dein Krieger 2, rechte Arm über rechten Oberschenkel. Handflächen zurück in deine Hüfte, kommst in deinen breiten Gretsch von der Seite, nochmal eine tiefe Einatmung da, streckst deinen Oberkörper in die Höhe, bringst deine Arme in die Höhe, Ohren zwischen deinen Oberarmen, mit der Ausatmung gerade die Wirbelsäule in die 90-Grad-Winkel. Und von daher Kopf Richtung Matte, Tür ab und dich da einen Moment durchhängen lassen. Wenn du magst, kannst du mit deinem Becken leicht nach links oder nach rechts. Kleine Bewegung, grosse Wirkung für deine Hüfte oder deinen Oberkörper leicht ausschütteln. Du entscheidest, was dir da gut tut. Mit der nächsten Einatmung kommst du retour in eine gerade Wirbelsäule, deine Arme nicht unbedingt zu den Matten aber reichen, bringst deine Hände zurück in die Hüfte und drückst dich da mit deinem starken Körper in die Höhe in grossen Schritt. Mit deinem rechten Fuß zu deinem linken Fuß bringst deine Ferse in eine sanfte Linie. Dein vorderer Fuß schaut gerade vor, dein linker ist in einem 30-Grad-Winkel, streckst dich da nochmal in die Höhe. Und kommst da mit ausgestrecktem Oberkörper und Arm in deinen 90-Grad-Winkel und sobald du da bist, lass los, Arm Richtung Matte, Fuß oder Schienbein, vorwärts beuge. Dein Schwarwiss sanft über deine Gesäßbacke, über deine Beine dehnt und weckt deinen Körper. Einatmen, gerade Wirbelsäule da, deine Arme nicht unbedingt auf die Matte runterkommen, Hände in die Hüfte sanft aufrichten. Beide Fußsohlen parallel, Tadasana. Aktive Muskulatur, aktive Hände und Füße. Nochmal zwei tiefe Atemzüge da. Deine Mitte, deine Frische, deine Gesundheit, dein Körper, deinen Frieden wahrnehmen, hier und jetzt. Nochmal eine tiefe Einatmung, streckst deine Arme in die Höhe bis zu deinen Fußsohlen ab. Und von da aus mit der Ausatmung nochmal in deine Chair Pose. Starke Beine, Beine Durchblutung fördern. Nochmal einen tiefen Atemzug bis zu deinen Fußsohlen ab und mit der Ausatmung Hände Richtung Matte, Fuß oder Schienbein, Gesäß in die Höhe, runden Rücken, Kopf vollkommen entspannt. Nochmal eine tiefe Einatmung in deine Dehnung rein. Oberkörper hängen lassen, Rückenmuskulatur wahrnehmen, mit der darauffolgenden Einatmung gerade die Wirbelsäule in grossen Schritt mit deinen Händen nach vorne und kommst von da nochmal in deinen herabschauenden Hund und nimmst wahr, wie dein Körper geschmeidiger wird, je mehr dass du ihn weckst und aktivierst. Nochmal eine tiefe Einatmung in deinem herabschauenden Hund mit der Ausatmung. Schulter in eine Höhe von deinen Handgelenken, High Plank. Und dich da sanft abgeben und das mal, aber nicht mit dem Körper auf die Matte, sondern dich direkt vorschieben, die Zehen vorschieben, dass du auf deine Fußnägel kommst, dich aufdrücken mit dem ganzen Körper in den heraufschauenden Hund. Nochmal eine tiefe Einatmung da und mit der nächsten Ausatmung runden Rücken sanft mit dem Oberkörper wieder durch abkommen, dich aber von daher direkt zurückstoßen in deinen herabschauenden Hund. Nochmal nach Lust und Laune ein, zwei Schritte da. Streckst jetzt mit der Einatmung dein linke Bein in die Höhe, so hoch wie es geht, und bringst deinen linken Fuß zwischen deine zwei Fußgelenke. Fußgelenk und Knie in einer geraden Linie, bereitest dich darauf vor, Kriegervariation, gerade Wirbelsäule in die aufrechte Position stoßen in den Krieger 1. Mit der Ausatmung Handflächen zueinander, Blick zur Decke hinauf, Brustkorb öffnen, ausatmen, wieder in Krieger 1 hoch. Vom Krieger 1 aber direkt zurück in Krieger 2. Linke Hand über linken Oberschenkel, rechte Hand steht in einer Linie nach hinten, ist deine Mitte, deine Balance, deine Stärke für heute da. Bringst beide Handflächen vor deinem Herz zusammen. Deine Unterarme bilden eine gerade Linie. Linken Ellenbogen Innenkante von deinem linken Knie, über die rechte Schulter schauen, einmal tief einatmen da. Lass die Energie fließen und mit der Ausatmung drückst dich retour. Brustkorb nach vorne ausgerichtet. Deine Arme auf die Seite von deinem Körper in deinen Krieger 2 kommen, linke Hand über linken Oberschenkel. Aber linke Hand Innenkante von deinem linken Fuß platzieren, rechte Hand zum Himmel hinauf und auch da lass die Energie nochmal richtig fließen. Von Erde zu Himmel hinab. Durch dich durch. Tief einatmen und mit der Ausatmung rechte Hand neben die linke Hand platzieren, linke Hand von daher zum Himmel hinauf richten. Achte darauf, dass deine Arme in einer geraden Linie sind und lass da die Energie fließen. Durch deinen Körper durch, tief reinschnaufen mit der Ausatmung, linke Hand auch wieder retour, Aussenkante auf deinem linken Fuß platzieren, gerade Wirbelsäule, bereitest dich darauf vor. Kriegervariation mit der darauffolgenden Einatmung in deinen Krieger 1 aufdrücken. Direkt weiter in deinen Krieger 2. Rechte Hand über rechten Oberschenkel, deine Stabilität für den heutigen Tag. Mit der Ausatmung Hände in die Hüfte und dich da nochmal richtig durchstrecken. Arm und Oberkörper in die Höhe, tief einatmen, mit der Ausatmung 90 Grad Winkel und von deinem 90 Grad Winkel dann Hände Richtung Matte, Fuß oder Schienbein. Vorwärts beuge, lass dich da nochmal genüsslich hängen, nimmst den ganzen Stretch wahr, der in deinem Körper jetzt gerade herrscht. Weckst dich nochmal ganz bewusst. Komm in die Einatmung, die aufrechte Position retour, Hände in die Hüfte und dich mit dem starken Körper in die aufrechte Position stoßen. Grosser Schritt mit dem linken Fuß zurück. Also in einer geraden Linie deinen rechten Fuß etwa in einem 30 Grad Winkel. Brustkorb, Nase mit dem vorderen Zeh in einer geraden Linie tief einatmen. Hände in die Höhe, gerade Wirbelsäule 90 Grad Winkel und vor dem 90 Grad Winkel. Runden Rücken, Kopf lösen, Hände Richtung Matte, Fuß oder Schienbein. Auch da nochmal eine sanfte Dehnung für deine Gesäße, Becken, Rücken, Beinmuskulatur. Tief einatmen. Ausatmen und mit der darauffolgenden Einatmung gerade Wirbelsäule da, Hände in die Hüfte und dich mit deinem starken Oberkörper wieder zurück in die aufrechte stehende Position bringen. Nimmst da ein, zwei Schritte an Ort und Stelle, kommst an in deiner Tadasana. Aktive Finger, jede einzelne Zelle auf deinem Körper, aktiv und geweckt, frisch und parat für den heutigen Tag, voller freudiger Erlebnis. Tiefe Einatmung, Hände in die Höhe bis zu deinen Fußsohlen, Tür ab, ausatmen, nochmal ganz bewusst loslassen. Gedanken, Emotionen, To-Dos vom heutigen Tag spielen in diesem Moment gar keine Rolle. Fühlst deine Mitte, deine Fußsohlen auf der Matte. Wie vererdet du bist, im Hier und Jetzt. Bringst dein rechte Knie über dein linke Knie. Spannst deine Flügel, platzierst deinen rechten Ellenbogen in deinem linken Ellenbogen, Handflächen so gut wie es geht zueinander und von daher ausatmen. Gesäß Richtung Ferse, Brustkorb zum Oberschenkel und da stabil in deiner Balance stehen. Balancing Pose, stärkende Oberschenkel, fokussierter Kopf. Ausatmen, Oberkörper wieder aufrichten, mit beiden Füßen auf die Matte kommen. Ein, zwei Schritte lass da deine Knie, deine Füße wieder beleben, deine Beinmuskulatur. Und sobald du dann da so weit bist, bringst du dein linke Knie über dein rechte Knie, spannst deine Flügel, linken Ellenbogen in deinen rechten Ellenbogen rein und auch von daher. Ellenbogen ausspannen, Viertel zur Ferse, Brustkorb zu deinen Oberschenkeln bringen und da tiefe Einatmung in deiner Balancing Pose. Mit der darauffolgenden Ausatmung löst deine Position. Oberkörper wieder aufrichten. Beide Füße nebeneinander bringen. Und da einen Moment deine Beinmuskulatur wieder aktivieren. Findest von da nochmal ganz bewusst deine Mitte, spürst sie, wie verwurzelt du bist. Nächste Balancing Pose. Rechts Knie vor dich aufbringen, Arm näher an deinem Körper. Dann dein rechte Bein nach hinten ausstoßen, zu Sodass es in einem 90 Grad Winkel zu deinem Körper steht, Oberkörper mit abbringen. Sobald du so weit bist, kommst du von daher in deinen Krieger 3, aktive Arme nach vorne ausgestützt, gerade Linie zwischen deiner Ferse und deinen Schultern. Tief einatmen, mit der Ausatmung sanft wieder retour kommen. Beide Fußsohlen auf der Matte. Die Mitte nochmal wahrnehmen, vielleicht tief atmen nach Lust und Laune. Das linke Bein dann sanft vor dir anwinkeln und nach hinten ausstoßen. Deine Hände sind näher an deinem Gesäß, neben deinem Körper nach hinten aktiv ausgestrahlt. Oberkörper kommt mit runter, ein wunderbares T, Vorbereitung zu deiner Krieger 3. Und sobald du da so weit bist, Arm ausstrecken vor dir, deine aktive Krieger 3 Position. Nochmal tief atmen da, mit der Ausatmung sanft retour in die aufrechte Position stoßen. Beide Fußsohlen wieder nebeneinander auf der Matte. Ein, zwei Schritte nach Lust und Laune. Deine Beinmuskulatur leicht lockern. Nach dieser Balancing Pose. Nochmal eine tiefe Einatmung bis zu deinen Fußsohlen durch ab. Streckst deine Arme in die Höhe. Und lass los. Atmest aus. To-Dos, Gedanken, Emotionen. Kommst in die Mitte von deiner Matte, bringst deine Füße etwa mattenbreit, leicht konisch nach außen gerichtet und dann das Viertel zu den Fersen durch ab, platzierst deine Oberarme zwischen deinen Knien, Handflächen zueinander, da deine Unterarme in einer geraden, wunderbaren Linie. Wurzelchakra da kultivieren, dich nochmal ganz bewusst erden, ankommen, im Hier und Jetzt, im Moment, deine Stabilität und Balance für den heutigen Tag. Lust und Laune, 2, 3 tiefe Atemzüge da und sobald du so weit bist, löst du deine Arme, bring sie seitlich von deinem Viertel auf die Matte, hilf deinem Viertel auf die Matte zu kommen, streckst deine beiden Beine auf der Matte aus und platzierst da deinen rechten Fuß Aussenkante von deinem linken Knie. Nochmal tief einatmen, Arme mit Höhe, gerade Wirbelsäule mit der Ausatmung. Linken Ellenbogen Aussenkante von deinem linken Knie platzieren, rechte Hand hinter deinem Viertel, hinter deinem Becken. An der Matte abstoßen, gerade Wirbelsäule, Blick zu deiner rechten Schulter, einen sanften Twist da, tief einatmen. Einmal ein bisschen weiter twisten, mit der Ausatmung drehst dich aus, bringst beide Beine wieder ausgestreckt voreinander und von daher jetzt deinen linken Fuß Aussenkante von deinem rechten Knie platzieren. Einmal tief einatmen, geraden Oberkörper, aktive Arme. Linke Hand Aussenkante von deinem Becken hinter dir auf der Matte abstoßend. Rechten Ellenbogen Aussenkante von deinem linken Knie platzieren. Tief einatmen, da, gerade Wirbelsäule, sanfter Twist. Mit der nächsten Ausatmung kommst du zurück in die neutrale Position und bringst dich in deine Meditationshaltung, deine Meditationsposition, Schneidersitz, Lotussitz, Kniesitz, was auch immer dir in dem Moment am angenehmsten ist. Richtest da deine Aufmerksamkeit ganz nach innen. Nach Lust und Laune nochmal 2, 3 tiefe Atemzüge durch jeden einzelnen Wirbel bis zu deiner Sitzhöcke ab ein, frische neue Luft und Energie in die Einzelzellen von deinem Körper einströmen lassen. Mit jeder Ausatmung lässt du los. Entspannst, kommst nochmal ganz bewusst an in deiner Mitte, deiner Stabilität, deiner Balance. Was sind deine Ziele für heute? Mit Leichtigkeit wirst du sie erreichen. Vielleicht magst du auch ein Mantra für deinen heutigen Tag sprechen. Ich bin stark in meiner Balance, wie ein Baum friedvoll in Harmonie, mit jedem Moment, mit dem Hier und Jetzt, mit mir selber. Atem ganz natürlich fliessen lassen, ohne jegliche Anstrengung wahrnehmen, beobachten. Dankbarkeit aussprechen dir und deinem Leben gegenüber, wenn du magst. Ich bin dankbar für meine Gesundheit, meine Schönheit, mein wunderbares Leben, dass ich in Geborgenheit und Sicherheit bin, in Stabilität und Harmonie. Es wird langsam Zeit, retour zu kommen. Weck dich da sanft, sanfte Bewegungen. Streck deinen Körper in die Höhe. Ich nehme da nochmal eine tiefe Einatmung. Streckst jedes einzelne Muskel von deinem Oberkörper, jedes einzelne Gelenk. Nochmal tief reinschnaufen, ganz bewusst, bis zu deinen Fußsohlen. Tief einatmen, ganz bewusst, bis zu deinen Sitzhöckern dir ab. Und nochmal ausatmen, loslassen. Im Tempo nach Lust und Laune nochmal eine dritte tiefe Einatmung, Arme in die Höhe und nochmal ganz bewusst ausatmen, loslassen. Was du brauchst, was du nicht bringst. Und bedanke dich da bei deinem Leben. Dir selber, bei deinem höheren Ich, beim Universum, wo auch immer du deine Dankbarkeit möchtest angeben, für deinen gesunden, wunderbaren, wunderschönen Körper. Und dein wunderbare Dasein. Danke vielmals. Einen wunderbaren Tag wünsche ich dir. Voller freudigen Überraschungen. Namaste, deine Juli, The Golden Drop.